Kumm schon naus. Hab de Bo für mich. Ich leih mir kurz mal aus. Gebührenlos, selbstverständlich. War vielleicht net der beste Plan, einfach rein zu stürmen. Der war die Uzi. Na, die kennt ich gar net. Bleib kurz mit zusammenflicken. Einmal gekonnt gespeichert und weiter geht's. 28. Marty, hätt ma net wüsst was. Da hab ich ein Boot. Hätt ma net, kommen ma vorwärts. Endlich. Well gesehen. Es ist da drum. Sehr fix. Na gut, abgesoffen. So, jetzt hat mich dieser Sack aufgelauert, gell? War der gemein. Aber es folgt meine Rache. Umso schlimmer. Ja, da drüben schon. Komm ich gern um. Net, dass er schießt, oder wie? Bin ich fort. Ja, pass auf, da speichern. Und da vorne steig ich ab. Ihr Spitzbuben und Halunken. Jetzt gibt's Saures. Ja, was? Ja, die Brunzer. Scheiße, Sanitäter! Hinterhalt! Sanitäter! Bei der Beerdigung. Wo sind sie? Also Raketen hat er. Das weiß ich schon mal. Das Gute ist, Raketen hab ich auch. Heiliger. Können hier nichts tun. Fuck. Wo ist er? Es weht der Wind des Todes. Hey, da war er. Moment. Kugel im Arm. Eine lästige Angewohnheit. Kuckuck. Oh, Scheiße. Moment, Perlenbrenner. Da gibt ja jede Menge Gegner. Die hab ich gar nicht gesehen. Und dann gibt noch einen mit dem Raketenwerfer. Den mir damit schon schießt. Der war grad ein bissel schneller. Okay, er hat Pass auf, beide wie du. Er lebt noch. Und ich lebe noch. Aber er wird sterben. Und zwar heute. Also diesmal hat die Bombe eingeschlagen. Hier, sieh raus. Ich weiß es. Ich bin nicht sicher, dass ich ihn finden will. Wo waren die Buam? Da drin? Jawohl. Das ist alles für den Arsch hier. Ich will nicht wissen. Aber jeder, ha? Der hört das. Ich muss nach Hause. Los, hoch mit dir. Steh auf. Beweg dich. Mich töten. Ich will nicht sterben. Ich will nicht sterben. Ich will nach Hause. Ich will nach Hause. Ich will nach Hause, bitte. Er will nach Hause. Ich bring den nicht heim. Kann der absolut vergessen. Du Lümmel! Der springt irgendwo rum. Scheiße. Scheiße. Alex, pass auf! Der stirbt nicht! Hier nichts tun! Fuck! Also irgendwas hab ich getroffen. Es mangelt hier an Spritzen. Granate! Von da, da drüben ist er! Heftig. Der Bastard hat mich erwischt! Doc, wir brauchen den Doc! Los! Ein Feuer braucht er. Alter. Hart umkämpft, gell? Wer ballert da rum? Martin, wie schaut's denn aus? Bist du tot, oder wie? Wer bläht denn da? Ich knall dich ab! Leck mich am Arsch! Ja, wer ist da? Zumindest nicht mein Freund. Den Ruf gesteigert. Der Marty auch da. Schaut mir nix aus. Habt ihr Spritzen für mich? Könnt ein bissel was vertragen. Nach der Plagerei. Ihr nicht, oder? Etwas Zunder? Ja, bitte, wan mach ich noch die eine Mission. Und dann mach ich eine Pause. Da vermissen die allerdings wieder obi. Nach Port Selao. Und wir sind ganz rechts. Scheiße. Man könnte mal Bus fahren. Und die große Brück. Gib mir die Waffe. Da, oder? Hinauf. Da man geht schneller. Weil wenn ich am Fluss da hinfahr, dann dauert ewig. Hab ich da unten ein Stornl verpasst? Ich weiß gar nicht. Hab gar nicht auf die Karten geschaut. Draufgeschissen. Ich mein, alle suche ich eh nicht. Grad wo ich drüber stolpert. Da ist eine Riesenbrück schon. Heiliger. Hey, das ist ja ein Wasserfall. Hinauf, hat er gesagt. Da steht er mit der Panzerfaust. Also, bumm. Blutig. Das war die letzte Spritze. Jetzt ist Schicht im Schacht. Da fliegt der Bierkasten. Rakete, eine hab ich noch. Wo ist die gegangen? Aber der Blödmann, der hat mich flachgelegt. Sonst noch wer? Stell dich vor. Well gesehen. Wie schaut aus? Aha. Ja, bitte, wir fahren jetzt. In die Richtung. Und dann kommen wir zum Airfield. Das ist gut. Also Autofahren ist mal nicht drin. Ja und? Sehr fix. Wir müssen in die Richtung. Aber da hinten gibt es einen Stor, ha? Bei der grünen Blut, oder? Hätte ich gesagt. Dum sum me Matti. Geiht da der Zünder eini, kann des sei? Wahrscheinlich in der nächsten Mission. Der Weg zurück nach Port Selao. Wobei, da vorne is schon wieder was. Könnt ich gleich wieder aufhalten. Hey, da ist er! Du Depp. Was sagt denn? Überzeugt? Ich würd sagen, eindeutig überzeugt. Du, geh weg von der Karre. Weil er wittert. Praktisch. Des hau ich zusammen. Ne Knarre brauch ich gar net. Ablegen tut ma aa nix. Ja gut, wo is der Schossen, gell? Den Deppen und den Ochsen. Da war nix heilig. Ja, da auf meiner Linken ist das Airfield. Was kommt denn da vorn? Haha. Da kommen zumindest net meine Freund. Also, wie war das wieder? Aber ich bin ja out of rockets. Geht da nix mehr. Granatentechnisch aa nix mehr. Jetzt kommt jeder her. Kumpel, zeig dich. Sonst noch wer? Einer wütet noch. Komm an, komm an, komm an! Ja und? Wo ist der Depp? Du gehst jetzt mal auf damit. Der fühlt sich auf, du, ha? So, was spricht dann? Safe House. Well gsiegen, war ja da hinten. Polytech. Bin ich wieder da drum. Pass auf, Jeep her. Wir fahren. Hey, das geht schon wieder. Hopp da, Porzellau. Wenn ich gradaus fahr? Net ein guter Plan, am Gleis dahin. Dort, wer kennt diese Groß? Oh Gott. Da komm ich nur wieder raus. Freunde, vorbeimarschieren. Die sind da. Vier. Aber ich glaub, ich rüst wieder um. Der Raketenwerfer, der stört mich. Ich glaub, ich hol mir wieder den großen Ballermann. Großer Ballermann und Sniper war besser. Porzellau, bin zurück. Komm auf den Zahnfleisch gekrochen. Ja, pass auf, wo war denn der? Der Viehdokter. Hallo. Oh, Scheiße. Kennst du diesen Namibier, diesen Ovambo-Scout? So, der war doch. Ja, klar. Warte mal. Ich bin in Hinterhalt geraten. Der Kerl hat irgendwas vom Schakal gebrüllt und ist abgehauen. Da fehlen mir noch. Klar, aber er hat nichts gesagt. Das sind üble Zeiten. Schlägt Haben wir nicht, Haus da. Der Mann ist krank und braucht Medikamente. Sie haben Glück, dass ich einen Eid geleistet habe. Gehen Sie zur Eisenwarenhandlung nordwestlich der Timoko-Mine. Sehen Sie auf Ihrer Karte nach. Bei der Mine? Ja, bist du dammisch. Aber einer wie Sie schafft es dort nie durch die Vordertür, außer Sie haben die hier dabei. Geben Sie ihm die Pässe, dann weiß er, dass Sie von mir kommen. Und Sie kriegen Ihr... Die Milizen haben das Gebiet angegriffen. Passen Sie auf. Viel Glück. Viel Glück. Ich glaub, das bringt mir nix mehr. Ja, die Mine. Da drüben. Was sagst denn? Per Bus oder per Jeep? Ja, da müsste man. Da hinten außi. Hilft nix. Da muss doch nicht gehen. Der Weg ist steinig. Und bisschen wieder nimmer. Ich sag's dir, wir haben angefangen, als dieser Spinner wie ein Dämon unsere Stellung. Und wenn ich die Scheißerei nicht loskrieg, dann lieg ich auch bald am Friedhof. Der fix, der steht noch hier. Da fahren wir raus, da ist man nicht gut. Zu meiner Rechten. Scheiße, da kommt schon wieder was. Irgendein depperter Außenposten. Ich glaub, da schleich ich lieber. Scheiße, wir müssen da hin. Sollen sie uns in die Flanke fallen? Wo hast du ihn zuletzt gesehen? Man müsst da oben gehen. Scheiße! Wer? Hat er das gesehen? Der feige Lump. Ja, pass auf, hab ich die umrundet. Franz, wie schaut's aus? Ich bin ja fort. Die Lage stinkt. Bleibt bei nix. Bei der Bruck. Aber wenn ich da rundum saus, sag du dazu. Jetzt is geschickter. Mach mal. Pipeline. Die Mine war doch in der Nähe von der Pipeline, oder? Kann das sein? Der is geschickter. So, jetzt komm ich, wo komm ich denn raus? Weiß man das? Da vorn. Und da kommt selbstverständlich der nächste Außenposten. Waffenbasar? Keiner, gell? Scheiße. Der tät ganz gern umrüsten. So, da noch wieder mal, gell? Ja, und da, kann er da haben. Einer schon, gell? Oder zwei. Freund der Nacht. Bleib lieber liegen. Da hinten. Is ein guter Plan. Schon, oder? Aber fahren wir? Nein, fahren wir nicht. Meistens ein Fehler. Also, diesmal ein hartes Unterfangen, gell? Um an die Medikamente zu kommen. Die haben ja keine Gnade mit mir. Außenposten zu meiner Rechten. Bei der Mine, hat er gemeint. Geht um mich. Hey, do unten. Jetzt, wenn er kommt, dann häng ich do. Aber hurtig. Bevor er wirklich kommt. Welegold Village. Mine. Scheiße. Hoff, es fädelt, gell? Schlecht für mich.